Steinbein. Ui. Auf gar keinen Fall Mitglied werden, nur Abzocke, Digga. Good one. Zocken mit Max und Insco. Die Mucke mag ich. Mein Fahrrad wurde mir geklaut. Und seitdem hast du dich entschieden, AMG GT zu fahren, oder? Nee. Einfach 1984, das ist so heftig. Da war Monte erst 12. Ah, lol, neue Aufgabe. Das ist das für den Adlerzeug. Aber der Joke ist, der hat gezogen, Digga. Ach, Chat. Ah, ich habe einen, ich habe einen, ich habe einen, ich habe einen. Ich hab einen. Oder erstmal die Werbung, Digga. Es gibt nichts Schlimmeres, als sich Sekunde. an den Eiern zu zwicken. Was? Ist das wirklich? Das. Hast du Sekunde, dir jemals Sekunde, deine Eier eingezwickt? Das ist nicht real, oder? Manscaped Lawnmower 3.0 wurde speziell dazu entworfen, um das Rasieren unterhalb der Gürtellinie Das ist für Werbungen. Sascha Safe am selben Abend noch. Doch, das war so, das war real. Ah, chillig, Digga. The Lawnmower. Trimmer für die Männerpflege vom Bauchnabel abwärts. Da sehe ich mich drin, Digga. Ich habe keinen. Ich habe keinen richtigen Rasierer für die Intimzone. Ich mach mit Schere. Kannst mal vorbeischauen. Liebe Grüße. What's that, dude? Oh mein Gott, meine komplette Hose ist nass, dude. Digga, das waren 500 Milliliter Wasser. Oh mein fucking Gott, What the fuck, Digga. Richtig funny, Mann. Du fucking Idiot. Hä, seid ihr bescheuert? Seid ihr völlig lost? Was seid ihr denn? Wie lost seid ihr denn? Mods, warte mal, die lost sind. Ehrenbruder Ui will schlafen. Geil, wir wollen doch nochmal rausgehen. Wir wollen doch nochmal rausgehen, Digga. Hallo. Wir müssen nochmal rausgehen. Komm, wir wollen rausgehen. Komm raus. Du musst doch jetzt noch gleich einen feinen Kacki machen. Geilo. Ja, nichts für schwache Nerven. Ah, weh. Och Mann, ey, Kylo! Monte im Mario Kart Turnier. Bist du Link? Bruder, Kylo. Hey. Ja, okay, das war's mit der Wette. Monte reagiert auf kein Konzept. Nee, Kylo. Jetzt, Bruder. Aber meine Katze zum Beispiel, ich weiß nicht, ob das Katzen so an sich haben, aber meine Katze hat das nie, macht sowas nie. Ich habe auch so eine Katze, das juckt die kommt nie so zum Beispiel auf meine Hüfte oder sowas. Oder wenn ich auf der Couch chill oder so, die kommt nie zu mir. Wrap it up. Ach. Lass mich nicht hängen, Bruder. Lass mich bitte nicht hängen. Ganz feinig hier, ne? Das tut mir heute weh, nachdem ich Herr der Lego-Teile hier kenne. Nee, wie heißt das? Was ist das für ein T-Shirt eigentlich? Das war doch immer der Teppich, den man als Kleiner hat, dann mit den Hot Wheels da drüber gefahren ist. Was für ein heftiger Drip, Bro. Denn? Papa, Papa. Damals im Gymnasium gab's diesen Song als Analyse, haben einen Test darüber gemacht und ich hab eine 6 bekommen und danach bin ich runtergeflogen auf die Realschule. Das war Papa Ute? Best of Amas Band Bullstream. Revi mit 200 IQ Play. Zieh mal den Ring. Andere Seite. Ja. Du entsichern, den Ring ziehen. Den Ring ziehen, entsichern. Entsichern, den Ring ziehen. Zieh den Ring. Zieh doch dran. Bist du Geht blöd? nicht, geht nicht. Ziehen. Ziehen. Ich hab Angst. Na mach doch. Bam. So, Micky hat keine Rauchgranate mehr. Wir können los. Good one, Digga. Schon damals bei Minecraft war einfach absolut unsympathisch. Darauf erstmal bisschen Ketchup. Und jetzt hat er auch noch. Ist er wirklich mit Reef zusammen, Chat? Ist er wirklich mit Reef zusammen? Dann wird er noch viel mehr gehasst. Dann wurde das ein oder andere Herz gebrochen. Warte. Jetzt aber. Nope. Micky, willst du ernsthaft da rumsitzen und auf den scheiß Ketchup warten? Du hast bald den größten Boxkampf deines Lebens gegen diesen Mann hier. Der gibt dir den Arschbohrer des Todes, wenn du den Kampf nicht ernst genug nimmst. Das da. Chat, warte mal. Wir gehen zurück. Das hier. Dieses Ding. Das ist 1:1 das Trollface. Pain sieht hier genauso aus wie ein Trollface. Da könnt ihr mir sagen, was ihr wollt. Einfach mal ein Trollface in den Chat, dann können wir vergleichen. Guck dir den Killer doch an. Ey, oh. Primex einfach deutsche Obelix. Ey, sag mal, gib mal deine Fluppe, ich will auch einen Zug. Junge, du hast auch einen Boxkampf. Warum rauchst und frisst du so viel? Der raucht ja gar nicht. Mama, Papa, darf ich bei euch schlafen? Da ist ein Monster unter meinem Bett. Damn. Damn, boy. Damn, boy. Oh mein. Das war doch Standard-Skill. Der hat so ein thick Ass. Fett Arschloch raus. Nur Spaß, ich lieb dich und hoffe, ich werde nicht wegen Bodyshaming gecancelt. Apropos Bodyshaming, was macht der Lauch eigentlich so? Ich werde einfach weiter Fahrrad fahren, bis ich am Ende der Yeah. Und ich bin mit dem Fahrrad bis zum Fahrrad gefahren. Und von diesem Fahrrad zum anderen Fahrrad werde ich weiterfahren. Elena hat Monte doch noch den VIP-Zugang gegönnt. Am Ende der Jagd! Junge, Alter, Am Ende der Jagd werden die Hasen gezählt! Ja, aber nicht. Ein Tag in Knossis Leben. Hat er das wirklich bekommen? Hat er das wirklich bekommen, den VIP? Aber hat diese Elena wirklich OnlyFans? Wer hat Bock? Oh, da ist Aufzug. Fahren Sie mit? Ich mache Videourlaub. Ich mach's aber. Mashallah. Tschüss. Okay. On-Stream Eskalation mit Ron. Was war das gerade für ein Reinfall? Das gibt's doch nicht. Aber ich würde niemals von einem fremden Mensch das Handy kaputt machen. Es sei denn, ich würde da drauf, keine Ahnung, Kinder finden. Natürlich, dann würde ich das zerstören. Ja, aber wahrscheinlich auch nicht. Ich würde es einfach zur Polizei bringen. Okay. Bist du auch aufgeregt? Es geht so, weißt du, wenn man gegen solche Leute antwortet, das wird schwierig an der Stelle. Kellys knallharte Konkurrenz. Fand ich noch ein entspanntes Video. Kann man einfach so ein bisschen über die Sachen reden, was so passiert ist die letzten Tage. Chilliges Video.